Hallo, das ist Sandra für Transparent Language und es ist Zeit für ein weiteres Poem. Diesmal ist es von Theodor Fontane und der Poem ist John Maynard. John Maynard. Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aushielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet, er trägt die Kron. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard. Die Schwalbe fliegt über den Irisee. Gischt schäumt um den Bug wie Flocken von Schnee. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh. Und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen. Und plaudernd an John Maynard heran, tritt alles, wie weit noch Steuermann. Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch 30 Minuten, halbe Stunde. Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei. Da klingt's aus dem Schiffsraum her wie Schrei. Feuer war es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm, dann Flammen, Lichterloh. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere, bunt gemengt, am Bugspriet stehen sie zusammengedrängt. Am Bugspriet vorn ist noch Luft und Licht. Am Steuer aber lagert sich's dicht. Und ein Jammern wird laut. Wo sind wir? Wo? Und noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht. Der Kapitän nach dem Steuer spät. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann. Aber durchs Sprachrohr fragt er an. Noch da, John Maynard? Ja, Herr, ich bin. Auf den Strand, in die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das Schiffsvolk jubelt. Halt aus, hallo! Und noch 10 Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und antwort schallt's mit ersterbender Stimme. Ja, Herr, ich heil's. Und in die Brandung, was klippe, was stein, jagt er die Schwalbe mitten hinein. Soll Rettung kommen, so kommt sie nur so. Rettung, der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten, das Feuer verschwillt. Gerettet alle, nur einer fehlt. Alle Glocken gehen, ihre Töne schwellen Himmel an aus Kirchen und Kapellen. Ein Klingen und Läuten, sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. Zehntausend folgen oder mehr und kein Aug im Zuge, das Tränen leer. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kronen. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard. The end. That's it. Hope you enjoyed it. See you next time. Bye bye. Amen. Jede schöne, nebge, grunde, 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 grunde. Himmel, treten, heim. Hoher grunde, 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 grunde. Geile Zahlen, binde, grunde, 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 grunde. Was die Wörter springen sind. Amen. Amen.